zu dir bringen. Und jetzt vorwärts, komm. Gibst du das? Jetzt pusht auf. Pusht auf ihre zu. Gib Gas. Bleib oben jetzt. Weg. Immer von mir Hinterbeutel weggeschossen. Zurück, zurück, zurück. Jetzt Vollgas zurück. Du musst unter ihre Beine durch. Willi. Na, Alex, nein, ergib dich nicht. Duschen, das war die Mauer. Wie ich jetzt mit sowas reintauchen kann, Alter. Das ist einfach abnormal. Ich hab mal Laserpoint Skate mit das Soundstück gehabt. Na, das ist lustig, aber dann haben wir es davon. Und jetzt voll auf ihre Zunge mal was. Gott sei Dank zerlegt das Auto. Jawohl, ich stehe wieder. Du musst wirklich immer auf sie zufahren. Was ist das? Da hinten im Eck. Hör auf, das Arsch zu machen. Warte, wie das von oben kommt. Georg. Also das ist der Handy. Voll auf sie zu musst du da. Sieh, da hockt sie wieder so witzig. Ich habe nicht Angst vor dem Auto kriegen. Akku aufladen? Nein, aus. Schau, wie sie es sucht. Mal.